Pass auf, schnell mal zurück. Ich brauch nämlich noch Holz. Canyon Stone. Ja, den hammer. In rauen Mengen hammer den. Oh. Da mag er e bissel ruckeln, gell? An Canyon Stone hab ich normal auf Lager. Und wenn net, dann dreh ich durch. Lava brauch ich auch noch, gell? Ruddy Canyon Stone. Wobei, is wurscht, gell? Irgendwann. Moment. Dann nehmen wir halt den normaler. 56. Eisen. Moment. Dafür brauch ich Eisen. Eine Handvoll. 56. Pass mal auf, Eisenroof. Hammer sowas net, gell? Eisenroof. Scheiße. Da brauch ich wieder Eisenslabs, gell? Ein bissel mehr. Aber es hilft nix. Obsidian Sticks und Eisensticks. Moment, da sind wir. Und natürlich Glob of Goo. 40. Ja, muss langen. Zumindest für den Anfang. Ja gut, nochmal um. Scheiße, jetzt hab ich keinen Stone dabei. Ja gut. Ja gut, das muss ich später noch dran gehen. Dann schaut ein bissel schön aus. So sieht das, Cowboy. Das ist schon mal die Zugbrücke, gell? Allerdings muss ich die noch anpassen, schön. Die passt doch net. Ja gut. Das sind die Feinheiten, gell? Machen wir später. Und dann könnte man noch, pass auf, das ersetzen. Der Medieval Brick Inset Wall. Und zwar durch Ziegel. Aber in rauen Mengen. 342. Moment. Da gibt's Ziegel. Oh, sprich dann. Warte mal. Wenn mer grad mol da sind. Ja, schaut mol, das macht sich ganz gut schun. Mit die Ziegel. Ja gut, die klangen natürlich net, gell? Is aber zwingend dabei. Man könnt allerdings noch mol schnell umstibitzen. Und noch e paar Ziegel holen. Ja gut, hilft nix. Dann könne mer zumindest vorwärts gehen. Ja, mehr Ziegel. Relativ groß. Ja. Der Krempel, lass mol da. Pass auf, noch e Handvoll Ziegel. Ja, was is denn da los, hä? Mein Gott, die Tür. Eindeutig defekt. Pass auf, da nemm ich jetzt drei Stacks mit. Wird schon gelungen. Und die schmelz ich ein. Da is Wachs. Ja, da geht schon was raus, gell? Durch einen Block Matsch krieg ich vier Blöcke Ziegel. Okay, Leute, jetzt werd ich grad die Ziegel reiklatschen und dann mach ich eine Pause. Dann hab ich genug von dem Castle. Was möcht denn da? Oh. Ja gut. Ich krieg mer schon hin. Ja, grüß dich, Schwein. Kommst du hergeflogen? Was haben se denn da? Lauter Steine. Ja, das zieht sich, gell, mit die Ziegel. Mehr als gedacht. Ja, da fällt dir bald der Finger ab, vor lauter Klicken. Leute, das war schon mal die linke Hälfte. Die Fixbau. Die anner Seit noch. Vorsicht, do gib ich Gas. Aber Vollgas. Pass uff, letztes Steck. Könnt, wenn ich Glück hab, gelangen. Ja, müsst gelangen. Medieval Roof. Ja, sehn mer schon. Un do kemmen dann die her, schun. Die müsst mer später allerdings dran, schun. Schaut so besser aus. Pass uff, trotzdem noch durch. Pass uff, un do geht's widder hinter. Ja, do dät ich mol sagen, do hammer e bissel was geschafft, gell? Immerhin. Un dann kannt ich beim nächsten Mal schon den ersten Stock uffhauen. Wenn ich Glück hab. Ja gut, kani Stunde mehr. Dann dät ich mol sagen, wir machen eine Pause. Also, wart emol. Wie schaut's uff der Karten aus? Oh, schön. Sieht mer schon. Ja, un von der Rummert? Ja gut, wird schon, oder? Schön langsam. Okay, Burm. Un dann dät ich mol sagen, machen mer eine Pause. Un beim nächsten Mal werd ich vielleicht mit dem ersten Stock starten. Bis dann un servus.